Schweigen ist Gold. Amore, silenzio. Schweigen und gut zu sein macht glücklicher als vieles reden und ich kann immer die Sonne strahlen lassen und den Wegkreis, verstehst? Roten Kreis heraufbeschwören und strahlen lassen, verstehst? Dann wieder roten Kreis heraufbeschwören, Kreis, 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 und strahlen lassen, strahlen lassen, ja, strahlen, strahlen, und Kreis, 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 rötlich, rötlich, sanft, sanft, strahlen lassen, strahlen. Ja, die Mücken, die Mücken, was sind die Mücken? Alle Mücken kommen wieder ran, ja, danke, danke für die Mücken, danke für schöne Mücken, wo jeder so klug ist, wie ein Stern. Die kleinste Mücken ist so klug, dass man sagen kann, wer ist trüger? Einen stumm, trüger oder ein Mücker? Oder ein großes Schmetterchen? Oder ein Pfau? Dann sage ich, ja, die kleinste Mücken ist gleich klug, sie ist nicht minder klug. Ich sage strahlen, ja, und jetzt sage ich kreisbilden, rot soll es sein, und jetzt strahlen, ja danke, danke, strahlt bitte mal rein, ja, tut sie, die Sonne tut es, machen meine Finger transparent, ja, sind sie durchsichtig, ja, fast durchsichtig, meine Fingerlein, verstehst, meine Fingerlein können gut das Keyboard betätigen, ich bin sehr schnell und flexibel, und als Psychiater könnte ich zum Beispiel so machen mit den Augen, hypnotisieren, und sagen, passt, kann ich deine Augen vor Groll zum Schaudern bringen, so dass sie sich verbiegen, die Augen ganz weiß werden, weil du vor Groll zitterst, kann ich dich das Fürchten lehren, sag es mir, sag an, spiel das in meine Hände hinein, Die Wahrhaftigkeit, gib sie mir, leg sie mir tief in die Finger, in meine Lebenslinien, und Herzlinien, ja, die Sanne, die Bessane, die Sanftmut, die Energie der geschmeidigen Katze, gib sie mir, Du öffne mir die Wahrheit, die Wachschalen der Gerechtigkeit Gottes, will ich fassen, fassen, verschössst, die Gerechtigkeit, den Sinn für Gerechtigkeit will ich ausbilden, will ich isolieren und fesseln, Mit einem verwirklichen und spendenden Segen Ich der Wahrheit